Ja, Leit, jetzt hat's Clara aa hinter sich. Hätt ich fast gemeent, die überlebt. So, meine Punkte. Neun an der Zahl. Und die investieren wir jetzt. In den Zusatzakku 3. Schot bestimmt nix. Profiler-Optimierung. Mach ich eh noch. Pierce, sag mir, dass du alles hast, was du wolltest, denn ich bin verdammt müde. Es ist Da hinten geht gleich weiter. Sie ist. Vergiss sie. Du hast genug andere Sorgen. Sie ist tot. Oh, nein. Ach Gott verdammt. Ich bin auf dem Rückweg. Zeit, die Sache zu beenden. Und jetzt sausen wir, wo möcht ich denn hin? In den Bunker. Schon geh. Schnellreise. Persönlichkeiten Chicago. Lucky Quinn ist tot. Quinn wurde seit Jahrzehnten verdächtigt. Akt Nummer 5. Zum Chicago South Club. Die dritte Mission. Aber er wurde nie deswegen angeklagt. Die Polizei sagt, Quinn sei nach einem Charity-Event in seinem Fünf-Sterne-Hotel, wo er einen Herzinfarkt Wenn das die letzte Mission sein sollte, dann haben wir grad noch einen Damien vor uns. T-Bone, wie schaut denn aus da drin? Ja, daheim. Es ist doch okay, wenn ich mich hier ein bisschen bediene. Ich dachte, damit wären wir quitt. Ja, klar, natürlich. Nimm, was du willst. Bald werde ich den Atem der Fixer im Nacken spüren. Ich habe gar nicht gewusst, dass Rose tot ist. Sie wäre besser untergetaucht. Es gibt keinen Beweis, dass Blume ihren Tod arrangierte. Ach, Aiden. Du weißt nicht, dass sie es nicht war. Weißt du, ich habe viel gesehen, das nicht aufgeht. Krumme Geschäfte, Wahlbetrug. Es braucht nur ein gutes PR-Team, um das alles zu vertuschen. Nach Roses Tod programmierten sie das. Und ich weiß echt nicht, wie und warum, aber der Code ist gefährlich. Es geht um... Ich konnte nicht viel damit anfangen. Ich habe nur Bell irgendwas verstanden. Bellwether. Das wollte er also. Verbrenn diesen Code, Mann. Der Rest, na ja, geht mich nichts an, was du damit machst. Weißt du was, Aiden? Das mit Clara tut mir leid. Mir auch. Ist alles scheiße, egal wie man das auch nimmt. Pass auf, Aiden. Wenn die Lichter ausgehen, passieren schlimme Sachen. Wo in diesem Moment mehrere Blume-Manager zu einer Reihe Sex-Videos befragt werden, die von online gestellt wurden. Obwohl das Gesicht der Polizistin auf dem Handyvideo nicht erkennbar ist, sieht man ihre Dienstnummer. Schockierende Aufnahmen bringen Bürgermeister Rushmore mit dem Tod von Rose Washington in Verbindung. Die Frau war eine Angestellte von CTOS und gilt seit über einem Jahr als vermisst. Der Bürgermeister schweigt zu den Vorwürfen. Eine Stellungnahme aus dem Rathaus bezeichnete den Film als Fälschung, mit der die Hackergruppe DedSec den Bürgermeister bloßstellen will. Okay, sagt er. Wie schaut denn aus? Kampagne? Nach allem, was wir erlitten haben, haben, gibst du einfach alles weg? Was hast du getan? Bist du irre? Ich weiß es nicht mehr. Aber ich weiß, dass Nikki sicher ist. Und du zahlst für Clara. Du hältst dich also für den Helden der Sache? Lies mal die Zeitung. Du terrorisierst die Stadt. Du mit deinem aufgeblasenen Scheiß. Dann komm halt. Komm und hol mich. Bring es zu Ende. Oh, aber eine Sache habe ich vergessen. Das wird dir gefallen. Ich habe das CTOS freigeschaltet. Vollständig. Ich bin im System. Und du wirst eine Show erleben. Sistema CTOS comprometido. Finden Sie Damien. Aha, Freunde. Tag der Abrechnung. CTOS. Aber vielleicht sollt ich noch, wart einmal. Vielleicht sollt ma noch da vorbeischauen. Wart einmal. Ach so. Geht wieder nicht. Während der Mission. Du, wart einmal. Unten ist besser. Nein, Mann. Da möcht ich hin. Bissel Sprengstoff besorgen. Glaub ich, schot nicht. Kann ein bissel heikel werden in der letzten Mission. Auf jeden Fall ist er fällig, der Damien, der dumme Sack. Wobei, wart einmal. Da vorne ist doch der anner, oder? T-Bone. Ich habe gerade auf meinen Zug gewartet, als das Licht ausging. Ich garantiere, das ist nur der Anfang. Damien hat vollen Zugang. Nur über meine Leiche. Ich lasse mein CTOS-Baby nicht von so einem Durchgeknallten kaputt machen. Es gibt eine Schwachstelle, die er nicht kennt. Geh dorthin und fahr es runter. Das sollte seine Spritztour schnell und sauber beenden. Ich rufe an, wenn ich drin bin. Schön, dass du zurück bist. Ich mach mich gern nützlich. Ja, Kumpel. Jetzt gehen wir shoppen. Oh. Hi. Und zwar brauch ich Granaten. Siehst du? Ich hab's dir doch versprochen. Das machen wir auch voll. Brauchen wir Blackout? Eigentlich nicht, oder? Haben wir noch zwei. Köder. Der Focus Boost. Braucht aber nie, gell? Na gut, muss langen. Ich trenn mich nur ungern davon. Ich glaub, jetzt sind wir gerüstet für den Endkampf. Damien, halt dich fest. Jetzt dreh mich auf. Wenn ich durchkomm. Ich merk schon, der Damien ist zum Virus mutiert. Wahnsinniger. CTOS. Ein Wunder des menschlichen Erfindergeistes. Ein Modellsystem, das eine Modellstadt für Modellbürger erzeugt. Ich frag mich, was Blume zur Bedrohung durch Hacker sagte. Harte Debatte, ganz sicher. Hacker? Ach Quatsch. Unser CTOS ist das fortschrittlichste. Blabidi bla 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 bla. Hybris, Aiden. Die macht einen immer fertig. Aber das kennst du ja zur Genüge, stimmt's? Ja, Mann. Von mir ist ja nix sicher. Und der befindet sich da hinten. Ach so, natürlich. Sorry, Mann. Ich wollt dich gar nicht erschrecken. Bin ich grad die blöde Markierung noch gefunden. Wie schaut's denn aus? Ist unten gut? Bleib mal rum, Mann. Da fliegen so schön die Fetzen. Pass auf, Damien. Da hinten irgendwo. CTOS rerouting. Stand by. Pass auf, mein Besen hab ich dabei, gell? Zum Durchwischen. Error. Invalid command. Error. Ja, der Liebergott. Scheiße. Ich komme nicht durch die Firewall. Vielleicht hat T-Bone eine Idee. Die Firewall? Ja, T-Bone. Er hat uns ausgesperrt. Trick 17 brauch ich. Ich muss ihn schnell ausschalten. Ah, shit. Ich hab eine Idee, aber beim letzten Mal sind Menschen gestorben. Wenn wir es nicht tun, sterben Menschen. Was ist es? Das gesamte Netzwerk ist mit einem Satelliten verbunden. Als Sicherheitsventil des CTOS. Ich habe einen ganz reizenden Virus. Wirklich böser Schweinehund. Du musst ihn von drei separaten Orten installieren. Was stellt er an? Er schaltet deinen Mann aus. Das ist sicher. Das kann hässlich werden. Du hast ja keine Ahnung, Amigo. Meld dich, wenn sie installiert sind. Wir machen das richtig. Scheiße, drei Orte schon. Könnt ein bissel länger dauern. Und das Snickers hab ich eh nicht dabei. Dachtest du wirklich, du könntest mich so leicht aufhalten? Enttäuschend. Ich hielt dich für viel klüger. Aber nun sehe ich, dass du genauso bist wie alle anderen. Gute Frau, aussteigen. Bestrafung durch Schweigen. Ich werde noch zu einem emotionalen Wrack. Wie schaut's denn aus? Wer weiß, was ich in dem Zustand tun werde. Komm! Ja, jetzt komm ich allerdings nicht um, oder? Scheiße. Was wirst du jetzt tun? Bring mich ins Stolpern! Na los! Du bist doch besser. Oh Gott. Damien manipuliert die Navigation. Er versucht, mich zu bremsen. Konzentrier dich nur auf einen Ort. Die Polizei in Verfolgung. Klingt gut. Ne, Mann, ich hoffe. So grad noch. Wir nehmen erneut Verfolgung auf, over. Bestätigt. Ein SUV ist auf dem Weg zum Verdächtigen. Den schnapp ich mir. Bleiben Sie, wo Sie sind. Wir haben ihn. Jetzt müssen die erst mal die Polizisten abwimmeln. Aber ich glaub nicht mit der Rennsemme. Geben Sie auf! Anhalten! Achtung, Nagelsperre ist oben! Oh Gott, wo sind wir jetzt natürlich? Ja gut. Schon mal nach hinten losgegangen.